Es ist Zeit. Ja! Hier ist das... Song-Translation-Quiz! Vielen Dank. Lena hat einen Punkt, Vincent hat einen Punkt. Ihr drei null. Bereit? Ja, sammeln nicht. Los geht's. Gut. Volle Kraft voraus, Herr Bootsmann. Volle Kraft voraus. Kapitän, Kapitän, während wir ein Leben in Leichtigkeit führen... Ein Leben in Leichtigkeit. Jeder von uns, jeder von uns. Oder was, oder was? Was? Nein! Yellow Submarine. Yellow Submarine? Hab ich jetzt gewonnen? Richtig! Haha! Oh, wie geil! Was? Wir leben alle in einem gelben U-Boot. Ein gelbes U-Boot. Ein gelbes U-Boot. Oh Gott! Herzlichen Glückwunsch! Ein Punkt geht an das Team Fanta! Danke, danke! Vielen Dank! Dankeschön! Erhöhen Sie die Lautstärke und brechen Sie im Takt ab. Der Boulevard ist verrückt, da ich schnell raufkomme. Ich werde Gummi verbrennen, du wirst meinen Hintern küssen. Was? Oh! Green Day Boulevard of Broken Dreams, oder so? Irgendwie sowas? Nein! Okay! Auf dem Nummernschild steht... Hübscher Nummer 1 Superstar! Ah! Ich komme rauf! Also... License Plate! Und das ist... Falsch! Ah! Ah! Olivia Rodrigo mit... Drivers License. Das ist auch falsch. Ah, schön. Eine Zeile. Ich komme rauf. Also fängt die Party besser an. Get the Party started. Jawoll! Ah! Ah! I'm coming off, so you better get the party started. Und damit... Ein Punkt für die Panthers. Hier ein kleiner Zwischenstand. Wir haben Vincent mit einem Punkt. Lena, ein Punkt. Michi und Smudo, zwei Punkte. Die führen. Und... Alvaro... Null!